Die Götterwelt der Griechen. Schillerndste Figur ist der mächtige Göttervater Zeus. Er kann alles. Seine vielen Liebschaften sind legendär. Seine Schwester heisst Demeter, Jungfrau und Mutter zugleich, zuständig für Fruchtbarkeit und Ernte. Ihr Bruder Poseidon, der launische Meeresgott, versenkt gerne Schiffe. Athene sei eine Kopfgeburt, heisst es. Sie steht für Weisheit und Krieg. Um die Liebe kümmert sich die schöne Aphrodite, zwar verheiratet, aber selten treu. Dionysos gilt als Sorgenbrecher. Er steht für üppige Gelage und ekstatische Feste. Und schliesslich Apollon. Er ist für alles Mögliche zuständig, vor allem aber für das Orakel von Delphi. Untertitelung des ZDF, 2020